Freunde der Erde, un scheen, dass ihr widder do sat zu iGround. Ich bin bloß umgegangen, dass ihr eich nit wundert. Bam. Bam. Genau, das is bloß das Save-Ding, das versteh ich zwar noch nit ganz. Aber okay. Wir haben mal Food für unseren Freund gebraucht. Wo hier drüben is. Unseren Dragon. Noch eine Drachenhöhle. Stell dir vor, wie in solchen Höhlen früher mal Drachen mit Magie gezüchtet wurden. Ich frage mich, warum. Ich erlaube mir, diese Höhle zu aktivieren. Falls wir Drachen aufziehen müssen, aber erwarte nicht, dass ich das Drachenblut ernte. Zwei wichtige Dinge zu erforschen. Okay. Rüber mit dir. Okay. Ich wollt eigentlich weiter oben, is mir wieder aufgefallen. Da können wir aber nicht durch. Ich mach noch ein bissel leiser, oder? Weiß nicht, heut is irgendwie, es is irgendwie, als hätt ich irgendwas lauter gemacht, hab ich aber nicht. So. Aber wir haben relativ voll, ne? Entschuldigung, bin grad noch im Klarkommen, was wir eigentlich brauchen und was nicht. Was ist denn da so schwarz drinnen? Jetzt haben wir relativ leer. Also, wir haben einfach da. Warum hat man so komisch Alchemie-Dings? Ich komm doch nicht rein. That's the problem. Ah, so. Da sind irgendwo. Da müssen neu sein. Das hab ich doch gar nicht mitgekriegt. Aha, aha. So war das, genau. Das ist nicht ernsthaft schon wieder ein Drache, oder? Ja, da ist eine Höhle. Da ist eine Höhle herum. Was ist da? Höhle oder was auch immer das da ist. Ah, da. Uff. Bissel wenig Leben, ha? War net so recht. Weiß net, ob ich den Hä? What? Jetzt hab ich natürlich kein Netz mehr. Aber wer denkt sich ja, dass da noch irgendwas anderes herunten is? Auf alle Fälle kommen wir durch diese Schicht dann durch. Scheiße. Das hätt ich jetzt auch net gedacht, dass unter dem Lava-Ding noch was gewesen. Aber ich hab vorher schon gesehen, dass da nur e Gang is, da wo die anderen spawnen anscheinend irgendwie. Da wir jetzt net so viel Leben haben, dad ich jetzt erstmal versuchen zurückzukommen. Weil es kann da sein, dass wir gar nimmer zurückkommen. Aufgrund von dem, dass wir kein Fleisch mehr haben. Bissel blöd, ja, ich weiß. Da wir ja den Drachen nur mit Fleisch füttern können. Oh, diese scheiß Dinger da, ey. Ich schau jetzt, dass ich die Fleisch da krieg. Okay. Brauchen wir diese zwei Fleisch da. Puh. So Glück muss man manchmal haben, ja. Okay. Dann schauen wir, dass wir da umkommen. Wahrscheinlich wieder so komische Viecher uns entgegenkommen. Tschüssikowski. Okay. Und dann kann man dann auch wieder hochfüttern, aber da is es einfach ein bissel. Wie soll ich jetzt zurückkommen? Ich kann schwimmen oder was? Seit wann denn das? Ey, du willst mich verarschen. Wo geht denn das bitte? Hä? So bin ich mal da oben können und jetzt kann der von mir einfach schwimmen. Oder was? Oh, ich stirb so hardcore. Bin so tot. Da sind wir tot. Schau mal. Okay, wir spawnen da wieder. Cool, jetzt haben wir den Drachen auch nochmal da. Ah, das ist dumm. Ah, der Drache. Ah, okay, der Drache ist da drüben. Das ist der letzte Ladepunkt, wo wir waren. Okay. Diesmal da. Das, das, das. Das, das. Das. Oh, da waren wir auch noch nicht unten. Drachen misse ma dann noch mache drüben. Dann kenne ma eventuell doch bis ummi fliegen. Dann dät ich des vielleicht glei mache diesmal. Einfach nur, dass ma do durchkommen jetzt. Dät ich gar nimmer recht viel weiter dann schauen. Einfach schauen, dass ma rüberkommen. Bevor er net viel gefeit. Ich find's nur schon lustig, dass mir jetzt anscheinend schwimmen können. Ganz Zeit net gegangen und auf einmal dät's gehen. Ja, wieder witzig. Ich hab schon so e dumme Befürchtung grad, dass es wieder net reicht. Oh, Gott sei Dank. Nein, ich kann net weiterfliegen da. Okay, mir haben wenigstens schon mal zurück. Des is schon mal gut. Dann is des. Können wir uns da Fleisch machen? Net grad wenig anscheinend. Ich glaub, dass er einiges eingetragen hat. Die haben wieder gar nix, Alter, wenn du net da bist. Ah, halt das. Entschuldigung. War net so gemeint. Wo is denn noch eine? Jetzt haben wir die ganzen Baumwollsachen mit. Dann, da hätte man sogar acht drin, das is so schlimm, gell? Stroh is anscheinend genug drin. So, Stoff. Machen wir einfach mal. Is wahrscheinlich jetzt erstmal net so schlecht. Bald kommt neue Ware. Okay. Wahrscheinlich, weil ich e neue Insel entdeckt hab oder gemacht hab. Jetzt gibt's en Ultra-Rucksack. 2500, ja, genau. Das versteh ich net so ganz. Okay. Ja, stimmt, mir können eigentlich auch die Dinger fangen, gell? Die, wie heißen sie jetzt? Die Wildschweine können wir ja eigentlich auch fangen. Und was Sinnvolles draus machen. Aber muss man den net irgendwo einsperren, so Tiersach? Jetzt schauen wir erstmal, dass der Drache wieder einigermaßen viel Fuel mehr oder weniger hat. Ah ja. Da war ja was. Ah, stimmt, das wären dann Schweine. Stimmt. So war das. Wo du ich die jetzt hie? Wo du ich die jetzt hie? Möcht gar net zu dir. Ah, der war's. Genau, mir müssen den nämlich sowieso haben, dass mir se em bringen können. Aber der wird jetzt irgendwo sein, also. Schweinskin. Füge einen Stall der Scheune hinzu. Was genau produziert das jetzt? Ist das jetzt Milch oder was? Das produziert dauerhaft Fleisch. Aha, aha. Produziert dauerhaft Fleisch und so. Also net so schlecht. Is ja net so schlecht. So. Ah, stimmt, ich kann ja aa em geben. Vierdelt, net mal. Ei, ei, ei. Ah, deswegen. Feuerstein brauchst du dafür, aha. Feuerstein, wo soll man denn Feuerstein herkriegen? Okay. Okay, okay. Ja, man braucht ja mehr Leit, die wo das automatisiert alles machen, ne? Dass du nimmer so viel selber machen musst. Vielleicht geht das auch einfach irgendwann einfacher und schneller noch. Wer weiß das schon. Also, jetzt müssen wir erstmal da einen Wurm fangen, dass der andere zufrieden ist. Ich hoff, dass da auch gleich wieder einer kommt. Können wir da runter gehen? Weiß mir aber nicht so recht da bei uns. Oh. Guten Tag. Gut. Was ist denn mit dem Hund los, Alter? Bitte wieder mehr, oder was? So, die Höhle, das ist also Würmhöhle. Ah, okay. Ich dacht, wir haben einfach einen Fanger von da. Das hab ich gedacht. Okay. Is das Gleiche drin wie vorher. Frag mich immer noch, was das da unten für e Viech is. Gehn mer mal ein in die Höhle. Das. So. Lol. Ah, jetzt erklärt sich. Ach, da is e Boss drin. Oh mein Gott. Könnt ich mal etwas sagen. Also, das is e toter Drachen. Problem is bloß, ich hab, glaub ich, kein Essen dabei, das wo mir jetzt wirklich weiterhilft, ne? Okay. Das war jetzt das Mysterium davon. Okay. So e riesiger Wurm drin. Oder Würm oder was immer das richtig heißt. Okay, dann gehn mer mal zurück zum Heini. Cool. Ich hab doch vorher die ganze Zeit diesen dahin gehabt. Warum is es so hell gewesen dann? Hä? Das versteh ich jetzt nicht so ganz. Muss ich vielleicht auch gar nicht verstehen. Aber ja. Gehn mer uff zu ihm. Digga, was soll ich denn jetzt sagen können? Oh, en Geisterstein hab ich doch vorher schon gehabt. Aber woher hab ich den? Wart mal. Hä? Was ist das? Oh, das war eine Würmkönigin. Das ist aber interessant. Sieh dir den Geisterstein an, den du gefunden hast. Ich bin mir sicher, dass wir damit weiterkommen. Hier, versuche diese Brille. Sie kann dir helfen zu sehen, was du nicht sehen kannst. Die Schriftzeichen haben mir bei der Herstellung geholfen, aber nicht beim Lüften der Geheimnisse dieser Strukturen. Geister, was? Was? What? Lol. Wart mal, muss ich vielleicht das abbauen, weil ich da vielleicht hin kann? Ah. Rostige Axt plus des und des is dann e Axt. Aha. Okay, dann stelle mer mal die anderen Teile da her, wo mer jetzt grad abgebaut haben. Wenn ich's find. Mach ich das. Entschuldigung. Platzieren, natürlich. So. Hammer da noch des da. Dem. Okay. Frage is, ob ich einfach e Axt benutzen kann. Oder ob ich da irgendwie was anderes brauch. Dieser komische Feuerstein, dieser blaue. Des. Des. Okay, das andere hammer, glaub ich, einfach noch net. Weiß aber aa net, woher mer das kriegen sollen. Das is schon wieder ein neuer Mob. Den hab ich noch nie gesehen. Schauen mer, ob da rum vielleicht noch was is. Aha. Schau her. Ultra-Rucksack, Pflanzenrucksack. Also, wir können jetzt irgendwie so Sachen sehen, die wir vorher net gesehen haben. Manche zumindestens. Tick, tick, tick. What the? Was rennt da rum? Ein Feuerding, aha. Okay. Digga, Mann, das geht gegen ein Bossfight, du. Also diesen komischen blauen Stor. Ich glaub, dass das so ein Ding is. So ein Stor, aber verbessert oder verändert oder so. Weil das ergibt anders für mich keinen Sinn net. Warum sollt man die Sachen da so viel finden, die da, wenn man die gar net brauchen würden? Okay. Weitergehen, weitergehen, weitergehen. Ja, haben wir da wieder. Okay. Dann dät ich mal sagen. Mit dem haben wir einen Tag machen. Also, dass die Nacht übersprungen is. Also, es is schon wieder Tag. Ja, okay. Das is natürlich doof jetzt. Auf einmal kann man da rein. Du bist nicht mit dem Rest von uns zusammengestoßen. Nein, ich war Teil einer Erkundungsmission für das Kolonisierungsprogramm. Wir waren vier, die anderen drei starben, als wir entdeckten, dass dieser Planet verflucht ist. Ich überlebte nur knapp, weil ich Magie gelernt hatte. Hätte ich damals diese Brille gehabt, wären die Dinge anders gelaufen. Sie waren hier, nach dir? Ja, ich glaube, sie waren eifersüchtig auf meine Magie oder hatten Angst davor. Das ist schwer zu sagen. Lol. Noch irgendwas verzählt. Dass ein Geisterstein einen Feuer- oder Wassergeist einfangen kann. Was aus diesem ein Feuerstein oder Wasserstein macht. Die umgebrochene Edelstein sollte uns dabei helfen, die Strukturen zu aktivieren. Aha. Wie soll jetzt das schon wieder funktionieren? is schon widder so dumm da, gell? Ja gut, ich loss jetzt mal und schau dann vielleicht mal, was ma da mache kennen. Wenn's eich gfallen hat, losst ein Abo da, losst ein Like da. Mir sehn uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere.